Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Ja. Sådär. Geil. Nicht. Okay. Na, wenigstens hammer das Brecheisen. Das Zerbrochene. Ich würd sagen, wir schlagen uns in Kürze Richtung Bauernhof hinunter. Gleich am nächsten Tag. Da machen wir Lager draus. Ja, ja. Jetzt Blizzard-Zeit, ha? Blizzard. In der Hoffnung, dass hier das Beil. Nö. Schade. Schade um das Beil. Ah, herrlich. Wo war denn jetzt das Wasser? Wir haben ja so viel Wasser gehabt. Hier herunten irgendwo. Na bitte. Machen wir 6 Liter. Ja, da hab ich alles abgelegt. Egal. Weißt was? Die Endmoräne hier kann sie gleich machen. Unsere kleine Moräne. Naja. Na gut, dann richten wir uns in den nächsten Ingame-Tagen den Bauernhof her, hätt ich gesagt. Da müsste irgendwo der Fisch kommen. Hier. Regenbogenforelle. Ich leg mal alles ab. Ich will offen und ehrlich zu dir sein, ich mag jetzt noch nicht viel kochen. 18 Minuten bis zum Garpunkt. Gewand. Wir müssen das Gewand sowieso umbauen bei ihr. Ja, die lassen ma derweil hier. Das war jetzt aber ein schlechter Scherz, oder? Ah, falsch. Na, falsch. Gut, jetzt haben wir zwei Fackeln mehr. Dann haben wir noch ein Buch gefunden. Na, wenn nicht sogar zwei, oder? Ja. Ja, weißt was, die Bücher könnte man eigentlich, wenn's das Spiel zulässt, hier irgendwo her tun. Naja. Dann tun wir sie hier hin. Weißt was, Mädchen? Du hast sicher noch einen Hunger, na sicher. 35 Minuten. So, da hat jetzt alles seinen Platz. Da brauchen wir das Beil. Holz haben wir genug, wie du siehst. Weißt was? Diesen einen, dieses hier können wir gleich dazu tun. Dann nehmen wir uns eine Fackel, löschen, fertig. Okay. 27 Minuten. Was hat sie denn jetzt noch dabei? Ablegen. Ah, hier war der ganze kleine Scheiß drinnen. Entschuldigung, meine Ausdrucksweise. Da haben wir die Stoffe drinnen, das brauchen wir auch noch. Weg. Weg. Tun wir eines hier weg. Ja, die können wir. Ja, ja, ja. Die Dose, eine Dose können wir mitnehmen. Die zwei Steine lassen wir im Inventar, zwecks eh schon wissen. Hab ich jetzt die zwei Fackeln hier reingehaut? Ah, hier sind sie. Okay. Die Apotheke. Da hab ich eine Idee. Ablegen. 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 So. Ja, perfekt. So ein aufgeräumtes Inventar hatte ich noch nie. Sehr gut. Alter Verwalter. Diese Tiere bringen sich ja gar nichts. Den nehmen wir mit. Ja. Wie schaut's denn aus mit dem Gewicht? Hier könnten wir einiges wegräumen. Hier war das, na, hier war das da, das drinnen. Und hier kommt das rein. Das Ganze mit den, ja, eh schon wissen, ne? Nein, machen mer's so. So. Lupe braucht ma nicht. Die kommen hier rein. Lässig. Obwohl ich ehrlich gesagt gestehen muss, ich bin mit ihrem Outfit nicht zufrieden. Das schauen wir uns jetzt mal genauer an. Wir brauchen den Stoff, den wir hier irgendwo hingehaut haben. Hier. Wie schaut's eigentlich mit Essen aus? Ja, da braucht sie nicht viel. Iss die. Perfekt. Ja, ich bin bei den Sardinen bin ich relativ vorsichtig. Die haben mir schon die ein oder andere Lebensmittelvergiftung eingebracht. Okay. Sehr gut. Das ist aber nicht dein Ernst, oder? Du kannst im Dunkeln nicht reparieren. Das ist das Einzige, was dir einfällt, Spiel, hä? Naja. Okay. Schlafsack war hier. Tada! Ja, aber ne, viel kriegst du jetzt nicht zum Essen, Mädchen. Wir sind noch nicht über dem Damm, so wie man so schön sagt. Perfekt. Na komm, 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 komm. Perfekt. Gescheitert. Oder hat das Gescheitert beim Reparieren was mit dem Hunger zu tun? Was ich dem Spiel mittlerweile leider zutrauen muss. Oder leider zutraue. Wir hatten ja Hundefutter. Wo ist denn das? Ja, weißt was, iss die mal. Okay. Probieren wir's nochmal. Okay, das hat was mit dem Hunger zu tun. Okay. Auch in Ordnung. Wenn es das Spiel so will, soll es es auch haben. Aktionen, zerlegen, zerlegen. Gehn ma hier nochmal her. Okay. Ach so, da macht er das. Anziehen. Und wenn wir jetzt diesen Tag verbringen und unsere Ausrüstung reparieren, sei's drum. Mit mir nicht mehr. So. Ja, da ist aber nicht. Ja, das ist blöde Geschichte. Ich probier's mal. Sei's drum. Nee, das hängt nicht mal mit dem Hunger ab. Oder mit dem Hunger zusammen. Ich sag mal, das ist so in der Art wie ein Glücksmultiplikator einfach, mehr nicht. Die hat 1 Grad. Ablegen. 64. Dann legen wir mal ein bisschen was hier wieder zurück rein. Also na, ich brauche was für ihre Hände und die Socken. Aber ich will getragene Thermostiefel. Weißt was? Die Socken und die Handschuhe müsste man noch reparieren. Wie war das jetzt? Die Handschuhe? Ja gut. Die kannst du auch gleich anziehen. Da sind wir schon gut. Da sind wir relativ gut bestückt. Ich bin relativ glücklich. Perfekt. Ich bin so glücklich momentan. Das haut hin. Ja, wir packen für den nächsten Tag zusammen und marschieren zum Bauernhof runter. Du wirst gleich sehen, was ich vorhab. Ah, hier ist das. Hat funktioniert, ich werd verrückt. Ich werd verrückt, das hat funktioniert. Voll geil. Boah. Also die bieten weniger Schutz als die. Na egal, ablegen. Perfekt. Ich bin glücklich. Sehr gut. Voll, voll geil. Das hat alles so weit funktioniert. Nein. Geh da mal wieder raus. Also. Eigentlich würd ich sie ja gern ausziehen, aber das ist mir jetzt mal wursti, bursti. Schlafen bitte. Mensch, du kommst ja hier nicht einmal zum Trinken in diesem Spiel. So. Na komm, komm, komm. Boah. Siehst, aber in der Zeit, wo ich da warte, hätt ich können ruhig ein bisschen. Ah, wart einmal. Die legen wir hier drauf, damit wir ungefähr wissen, was sich da drin befindet. So. Ich glaub, das mit dem Bauernhof können wir uns jetzt mal abschminken. Wenn ich jetzt so richtig höre. Warten wir noch eine Stunde. Spiel, du kannst mich bald. Okay. Ja, hier benötige ich überall ein Beil. Na egal. Gibt ja so auch noch genügend zu tun. Wie schaut's mit dem Gewicht aus? Ja, da sind wir eigentlich relativ gut vorne. Ja, da sind wir relativ gut dabei. Hier wollte ich noch was machen. Danke. Nehmen wir das auseinander, damit hier warm ist. Brauche ich auch ein Beil. Bin mal gespannt, in wie viele Blizzard ich noch kommen werde in dieser Partie. Warte mal, ist das ein Holzregal? Keine Ahnung. Seh ich nicht. Und auch hier kein Revolver. So. Ich glaube, jetzt hat's aufgehört. Mit dem Blizzard. So, wenn's jetzt aufgehört hat mit dem Blizzard, marschieren wir gleich runter zum Bauernhof. Warte ein bisschen. Nö, hier war das Holz. Hier war das Holz. Ah, die Stoffe waren hier herin. Weißt was? Ich leg die derweil hier ab. Perfekt. Zum Kartieren hammer auch dabei. Passt. So, was ist hier herinnen? Danke, können wir brauchen. Ja, sorry nochmal für meine ab und zu hervortretende Verunsicherung. Oh, geil. Ja, da werden mer's uns im Bauernhof auch einrichten. Okay, die Bank, das Haus der Grauen Mama. Das werden so unsere Lager. Und auch die Orca-Tankstelle, die machen wir dann demnächst. Und in Kürze müssen wir eh kochen und das genügend. Weil ich möchte dann eine Verbindungsroute irgendwie schaffen, rüber zum Rätselsee, weißt? Ist hier irgendein Haus zugänglich? Meistens nur dieses hier. Und dann fangen wir mal an mit Inventur, mit Notizen machen et cetera. Sehr gut, kommt mit runter. Sehr gut. Nehmen wir auch mit. Voll geil. Jetzt geht's dahin. Nie mehr. Solange ich mir nicht hundertprozentig sicher bin, kein Stumpfflusstal mehr. Das war der größte Fehler, den ich gemacht hab. Aber siehste, ich hab eh schon wieder das gleiche Problem. Mit dem Nichtvorhandensein einer Waffe. Aber wo spawnt die? Natürlich eine gute Frage. Mädchen, zieh mal aus deine Hose und schau in deinem Hintern. Vielleicht hast du sie eingesteckt. Man weiß es ja nicht genau. Nehmen wir mit runter. Nähzeug. Stoff. Stoff. Natürlich ganz schlau. Ich würd mich auch ärgern an deiner Stelle. Wenn ich suche wie ein Vollidiot und nichts finde. Gut. Das eine Auto und dann runter, Bauernhof, genau. See that you're grieving. I'll be the call you're needing. Please reap the love that you and I have sown.